Wie kann ich mit einer Trennung umgehen, ist wahrscheinlich die meistgestellte Frage an mich ever. Und darum möchte ich jetzt euch heute so ein bisschen meine Ratschläge mitgeben. Entschuldigt meine Stimme, ich bin ein bisschen krank und wie immer, ich bin kein Psychiater, kein Therapeut. Ich möchte einfach meine Erfahrungen mit euch teilen. Was ich ganz, ganz wichtig finde und was mir damals mega geholfen hat, ist Folgendes: Du kannst etwas nicht verarbeiten, bevor du akzeptierst. Beispiel, wenn du übergewichtig bist, aber nicht akzeptierst, dass du übergewichtig bist, wirst du niemals anfangen, daran zu arbeiten, dich gesünder zu ernähren und so weiter und so fort. Krankheiten ausgeschlossen natürlich. Das Gleiche funktioniert aber auf eine Trennung. Du musst akzeptieren, dass es vorbei ist. Und frisch nach einer Trennung hat man immer die Hoffnungsgefühl, ah, das ist ein Zeichen, ah, da kommt es wieder. Du musst akzeptieren, dass es aus ist. Fertig. Klar, vielleicht läuft man sich irgendwann im Leben wieder über den Weg, aber wir hoffen nicht auf das und wir akzeptieren, dass es jetzt fertig ist. Und erst dann kannst du überhaupt anfangen zu verarbeiten. Emotionen, Gefühle, Erinnerungen und so weiter. Das heißt, bevor du verarbeitest, musst du akzeptieren, dass es fertig ist. Und dort scheitert es schon bei ganz, ganz vielen Leuten. Wie gesagt, das ist einfach meine Erfahrung. Vielleicht funktionieren für euch andere Sachen besser. Aber ich weiß, als ich damals in so einer Phase war, hätte ich jeden Ratschlag mit offenen Händen angenommen und darum habe ich das mit euch teilen. Vielleicht hilft es ein paar, vielleicht nicht. Falls ihr selber noch mehr Ratschläge habt, lasst die gerne in den Kommentaren da, um den anderen zu helfen. Ich wünsche dir ganz, ganz viel Kraft. Love you, bro.